Berliner Flag Football Fans, aufgepasst! Ab nächster Saison spielen die Wild Grizzlies des TSV Wittenau endlich in der Bundesliga. Doch bevor es soweit ist, geht es für das Team aus dem Norden Berlins erstmal auf Nachwuchssuche. Bei den Open Tryouts im Finsterwalder Stadion haben Kinder und Jugendliche die Möglichkeit, die Sportart kennenzulernen und die Erwachsenen ihr Können unter Beweis zu stellen. Für die nächste Saison gibt es eine neue Liga, eine erste Liga, für die wir uns bewerben wollen. Und da brauchen wir junges Blut, richtig Spieler wie die, die jetzt hier auf dem Feld sind und Bock auf den Sport haben und mit uns zusammen die Mannschaft groß machen wollen. Flag Football ist eine Variante des American Football und unterscheidet sich jedoch an mehreren Stellen. Ein Team besteht nur aus 5 Personen und Körperkontakt ist nicht erlaubt. Doch auch wie beim American Football gilt es für die Mannschaft mit Ballbesitz, also die Offense, den Ball in die gegnerische Endzone zu bringen, während das gegnerische Team, die Defense, versucht durch das Ziehen der Flagge Raumgewinn zu verhindern. Hier gefällt es mir, wir können hier viel verschiedene Sachen machen, nämlich werfen, rennen, fangen. An 4 verschiedenen Stationen zeigen die footballbegeisterten Teilnehmer ihr Talent und können sich auf den Positionen in Offense und Defense ausprobieren. Mit der Unterstützung der Wild Grizzlies lernen sie bereits erste Spielzüge sowie hilfreiche Tipps und Tricks im Umgang mit dem Ball. Und um das Gelernte gleich anwenden zu können, gibt es zum Abschluss noch ein Testspiel. Die Abwechslung der verschiedenen Übungen und vor allem einfach die Leute hier alle super entspannt und einfach mal haben einen toll an den Sport rangeführt und irgendwie einfach eine entspannte und coole Atmosphäre. Bis die Saison im Mai beginnt, ist zwar noch etwas Zeit, aber bestimmt genug, um einige der Nachwuchstalente weiter auszubilden und in Form zu bringen. Die Ligakonkurrenz sollte sich trotzdem schon einmal in Acht nehmen. Immerhin heißt es nicht umsonst: Fear the Bears.